gut, also nur noch die harte Elite ist anwesend. Ihr seid gut, ihr seid tough. Spitze. Ja, ich hatte ja schon noch ein bisschen was vorbereitet. Das ist nur Reiter 2 sozusagen. Und es geht über die Ewigkeit. Ich erinnere mich. In der Ewigkeit blühen die Bäume. In der Ewigkeit blüht das Feuer. In der Ewigkeit rennen wir barfuß durch den Schnee. Und das ist okay. In der Ewigkeit schmusen die Seelen miteinander. Und mit Gott. In der Ewigkeit ist pure Lust. Keiner richtet. Keiner unkt, keiner behält Recht, keiner redet schlecht. In der Ewigkeit schmilzt alles Ego. Und jeder sitzt auf dem Thron. Wenn ich einmal tot bin, schaue ich auf euch. Und ich spüre endlich unendliche Liebe. Das nächste Lied von mir handelt über eine fast ewige Liebe. Ist abgebrannt, das Tageslicht hat uns wieder. Nun wiegst du dich in meinem Arm, wir tanzen zu zärtlichen Liedern. In meinem Kopf ist Megafon. Und jeden Ton kenne ich schon. Ich weiß von dir, es seit ein paar Stunden. Doch mir ist, als hätten wir uns wieder gefunden. Wie weit weg sind hunderte Jahre und mehr? Ganz hautnah. Reicht weiter als nur dieses Leben, denn der Pfeil gleicht dem Speer. Ist kalt und hart.
Doch am Wegesrand, da sprießen neue Keime hervor. Das Sternenmeer, dü-dü-dü, zeigt auch Schwärze her, dü-dü-dü. Doch im Teleskop erscheint sie uns wie großstadtlichter Verkehr. In unserem Traum, dü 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 dü, zerplatzt der Saum, dü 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 dü. Bewusstsein und Körper überspringen Zeit und Raum. Jetzt sind wir beide hier, schon wieder und noch immer hier. Und du tanzt mit mir. Sonne schenkt Farben dem Regen. Wie weit weg sind hunderte Jahre und mehr? Ganz hautnah oder doch nur lange her? Zwischen dir und mir, sie reicht weiter als nur dieses Leben, denn der Pfad gleicht dem Speer. Das Ziel ist die Liebe zu dir. Jetzt handeln im Leben immer wieder mit dir. Aus wir sahen uns an und wussten, dass wir von einem anderen Planeten kamen. Auf diesem Planeten konnten wir fliegen, allein durch unsere Vorstellungskraft. Der Körper war Werkzeug des Geistes, nicht umgekehrt. Wir kannten keine Furcht, denn wir wussten, dass jede Seele ewig ist und dass jeder Schmerz vorübergeht und Bewusstsein daran wächst. Für uns war die Ewigkeit kein Schlaraffenland im Dauerdämmerzustand. Für uns ist Ewigkeit Power, Power der Liebe, der Heilung, der Erkenntnisfähigkeit. Und was könnte ewiger sein als die Götter? Und die Götter brauchen Nahrung. Und deshalb war es dieses letzte kleine Liedgedicht von mir: Götterspeise. Thank you.
Winter. Sie wollen Fleisch. Sie wollen Kroketten und Tiramisu. Sie wollen Wein. Doch sie können es nicht haben. Sie sind ja nur Götter. Drum schick ihnen Fleisch. Aus Gedichten. Schick ihnen Kroketten. Kraft und Handel. Schick ihnen Wein und Champagner durch Lieder und so speist man die Götter. Danke, gracias.